Moin! Willkommen zum Stream. Heute wieder Formel 1 mit dem Gruber. Habe die Ehre. So. Okay. Das machen wir noch zu. Ja, geil ist, dass du Discord Stream ausmachst. Ja. Ja, bin jetzt hier mittlerweile Alleinunterhalter, tät ich sagen. Was verzähl ich jetzt so Schlaues? Also, wir spielen wieder Formel 1. Haben wir auf Imola heut, Italien. Ja, mal schauen, wie's heut läuft. Moin, und da bin ich wieder. Grüß dich, Leo. Hallo, Olli. Weiß ich, servus, dass du da bist. Aber der rennt. Ja, war schon so weit, hä? Was? Also über das, was wir gesprochen haben, ja. Ja. Ah ja. Was ich Flugverkehr, da haben wir schon gedacht, oh, geil. Was möchtest du noch dazu sagen? Ja, nix. Nicht ärgern, nur wundern. Ja, genau, so. Ich hab schon gesagt gehabt, wir haben heut wieder auf Imola unterwegs. Hast du eh schon die Anmod gemacht? Haben wir auf Imola unterwegs, Anmod nicht, die hast du gemacht, aber ich hab einmal ein wenig Alleinunterhalter gemacht. Alleinunterhalter. Genau. Ah, wie ist ja, das? Imola, Italien. Da Werbung in eigener Sache gemacht, oder? Nein, noch nicht. Ah, noch nicht. Hab noch nicht gesagt gehabt, dass man gleichzeitig meine Sicht auf YouTube sehen kann. Ja, wie gesagt, den Stream wird's natürlich auch einen Zusammenschnitt auf YouTube geben. Natürlich auch an Gruber seine Sicht, auch auf YouTube. Die Tage dann. Das wisst ihr, wie's ist. Liken, Glocken aktivieren. Cool war's. So, kannst du jetzt mal weiterdrucken? Ja, ich hab jetzt einfach nur auf dich gewartet. Entschuldigung, ich hab nicht gesehen, dass du drauf gedruckt hast. Autodrom. Die geben mir gleich. Oh, Reifenauswahl passt. Oh, ganz viel, oh, ganz viel. Ganz viel Rot. Ganz viel Rot, das ist doch schön. Das gefällt mir. Das gefällt mir, das ist schön. Ah. Ja, Runde 7 von 24. Ja. Heut probieren wir auch nochmal ein wenig etwas anderes. Es läuft ein wenig Musik auch, wenn wir uns ein wenig unterhalten und so. Aber jetzt, wenn wir dann in Trainingsgängen oder in Rennen und so weiter, dann schalten wir die Musik aus. War jetzt mal kurze Anmerkung von jemandem. Genau, dass man ein wenig etwas mehr vom Gespräch mit der Interagieren erlebt. Entschuldigung, dass ich da reingelabert hab. Ziele setzen, tust du das noch? Mach ich grad. Fahre während des Rennwochenendes 0 Kilometer. Was ist das für ein Ziel? Wie soll man das schaffen? Sollen wir gleich disqualifizieren, oder wie? Ich weiß es nicht. Sollen wir gleich sagen, nein. Ja, okay, ist eh wurscht, weil Fertigungsexperte haben wir eh schon auf Level 5, Level 3. Ja. Ich glaub, wenn's da kein Ziel setzt, war's besser, weil wenn wir's Ziel nicht schaffen, kriegen wir wieder Minuspunkte. Ich kann's nimmer abwählen. Okay, dann ist wurscht. War jetzt zu schnell. Zu schnell, sag ich, zu schnell. Drei verschiedene Motorkomponenten. Apropos Motorkomponente. Hast du jetzt alle Ziele gesetzt? Ja. Erreichen wir eine durchschnittliche Kurvengeschwindigkeit von 167 km/h. Easy. Easy game, Alter. Eine Geschwindigkeit von 229. Ah, wie Mola. Oh, kann ma schaffe. Ja, du hast schnelle Kurven drin eigentlich. Verdienen am Ende 12 Meisterschaftspunkte. Ja, der verdanke. Schaffe ma aa. Apropos, was sagt's denn eigentlich zu meinem Hintergrund? Hallo und willkommen. Wir sind gerade dabei, uns auf das Training in Imola vorzubereiten. Schön, dass ihr uns begleitet. Is doch schee. Da muss ich jetzt lachen. Gibt nix Gscheiteres wie Pappaufsteller. So, etwas. Station-Infos. Rennstrategie. Auf Mediums. Ja. Is okay. Mir könnt auf weich fahren. Schon gehört, dass wir neue Teile reingekriegt haben? Nein, ich fahr auf Mediums, weil das sind wieder fünf Runden. Ich hoffe, sie bringen was. Ja. Hol noch nicht alles aus dem Auto raus, die Strecke ist noch ganz frisch. Fahr erst mal ein paar entspannte Runden. Ja, dann schalte ma mal die Musi aus. Jetzt lass ma ausfahren, okay? Nee, nee, nee. Das is schon wieder erst, dass wieder einer, der so durchdrehende Reifen hat. Bist du hinter mir? Ich glaub schon, dass es du bist vor mir. Ja, steht ja der Name nicht da. Ja, jetzt bist es du. Hab's gesehen. Ich glaub, die meisten Rennrunden in meiner Karriere hab ich wirklich auf Imola. Vor allem mit Assetto Corsa Evo. Ja, weil du am Anfang nix anderes hast fahren können. Ich glaub aber, dass der Spielsound ein wenig zu leise ist. Schreibt's gerne mal in den Chat, wie der Spielsound so aktuell ist. Ja. Oh, weißt du, was mir jetzt, ich hab doch davor gesagt, dass das Interface, wenn Spotify leise macht, wenn ich rede, gell? Ja. Das muss mir jetzt grad auffallen. Was, ein Spielsound auch? Das macht ein Spielsound auch, das hab ich mir grad gewundert, warum ich in die Kurven nix hör. Weil ich die ganze Zeit gelabert hab. Spielsound optimal, das hört sich doch gut an. Perfekt, danke, dass du mir reinfährst. Mausch. Mausch. Mach da mal zu, gell? Mach dazu. Freilich mach ich dazu. Scheiße. Ah, anderen Bildschirm geschaut. Passt mir bei mir von der Lautstärke her? Ich glaub, von der Lautstärke her dürft's auch passen. Glaub ich zumindest. Ja, die letzten Male hat's eigentlich auch passt, also. Ja, ich hätt eigentlich an der Lautstärke hätt ich nix geändert. Ich kann da sogar ohne Ideallinie schon von der Strecke, die weiß ich auswendig. Fahr, geh. Mehr wie Gas geben kann ich nicht. Was soll denn das? Geh, wie geht's? Ah, scheiße. Alle drei Entwicklerbonus gleich mitgenommen. Dafür hab ich die gern eingerammt. Sonst hätt ich den Bonus nicht gekriegt. Mit der Ideallinie. Hast du kurz den Arsch weggezogen, hast du's gesehen? Ich hab's gemerkt, ja. Das is. Ich bin gespannt, wann ich meine ersten Motorkomponenten tauschen muss. Ah, ich hab zu früh gebremst, ich hab zu früh gebremst. So wieder den Arsch weggezogen. Permanent. Ja, ich bin aa widder fast wie so e gesenkte Sau. Schun, des hört ma am Lenkrad aa. Ich hoff, dass ma's net hört. Des Lenkrad, jo. Ja. Ach Gott, na. Scheinbar deins genauso eigentlich. Ja, ja. Aber ich hab des Mauspad dazwischen, des heißt, des is widder e wenig angedämpft. Quasi zwischen Tisch und Lenkrad hab ich des Mauspad noch eingeklemmt. Ja. Valtteri Bottas, fahr uff d' Seite. Okay. Ich hab draufgehalten. Des is der ja e wenig. E wenig Brems geben müssen. Es gab von Logitech schun so e Direct Drive Lenkradl. Aber? Aber ich weiß net, ob des mit de Pedale kompatibel is. Des heißt, ich sag, kaufe ma nur die Wheelbase und des Lenkradl dazu. Ja. Aber wennst, keine Ahnung, schun 300 Euro nur fürs Lenkradl und für die Wheelbase zahlst und dann musst aber noch eigentlich 150 Euro zahlen für Pedale oder was die kosten, dann überlegst du's halt doch nochmal, obst dann net gleich auf Moza umsteigst. Wieso, des is eh wurscht, du bist ja rich. Ja, wenn's am Geld net scheitert, gell? Von meine keinen Einnahmen als Cutter. Ja. Ich hab des Rennstrategie aa schun angeschlossen. Wie schaut deine Reifen aus? 7 %, 8 %. Echt? Maximal? Ja. Ich hab 13 vorn rechts. Nein, bei mir is eher hinten rechts mit 8 gewesen jetzt, oder 9. Jetzt grad auf 9 umgeschwungen. Ich glaub, dass des des war, wenn's mir e wenig über die Vorderachs drüber schiebt. Oh, Piastri. Aber die Streck hat e geiles Ding, so, find ich. Ja, en richtig geilen Flow. Ach so, ja. Jo, ja. Oh, jetzt. Ich muss e wenig bremsen, dass ich e wenig nach dir reinkomm. Deshalb hab ich dich überholt, dass ich vor dir in der Box bin. Ich fahr immer langsam eigentlich in Box, dass ich meine Reifen schon, beziehungsweise auch mein Getriebe. Ja, ich hab noch net so e Getriebeproblem wie du. Ich jetzt eigentlich aa net. Motor hat 36 %, Getriebe 39. Ja, die Season läuft's mit deinem Motor und deinem Getriebe ein wenig besser, gell? Weil wir haben ja e volle Strapazierfähigkeit. Das stimmt. Jetzt darfst du die Musik wieder einschalten. Ja, aber mit dem Benzinmanagement, ich hab net aufgepasst. Nein. Streckenakklimatisierung is jetzt das Mitte, das kann ich dir sagen. Streckenakklimatisierung. Und ERS-Management. Streckenakklimatisierung. Ich hab gelernt. Weißt, was das Schöne is? Ich hab en Clip draus gemacht. Dass ich das Wort net aussprechen kann. Viermal hintereinander. Ja. Jetzt war ich doof, Alter. Bist du? Habt ihr's gehört? Alle haben sie's gehört. Selber doof, Alter. Homo. Homo yourself. Ja, muss ich aus, Gas geben. Volle verbale Beschallung des F1-Motors und meiner zärtlichen Stimme. Oh ja. Sogar so e erotische Stimme hast. Ja, schon. Jetzt haben wir das Lenkrad wieder gehört. Bei dir? Ja. Ja. Oh, das Internetsymbol. Ja, probier mal, dass du vielleicht irgendwas noch mal dazwischen tust oder so klemmst. Aber dass du ein wenig, dass du ein wenig Ich glaub aber, dass das vorn dran liegt. An meinem umbauten Adapter. So. Ich glaub zwar eher nicht, aber also im Gegensatz zu anderen Logitech G29 Lenkradl ist meins schon laut, ich weiß nicht warum. Meine Schwester hat zum Beispiel eins, das ist ja viel leiser wie meins. Bei ihr ist es auch noch original. Ja, aber eigentlich ändert die ja vorn dran nix, ich baue nur das Lenkradl oben. Ja, vielleicht dann neuere Generation, quasi mit anderen Dämpfern nochmal. Das kann sein, ja. Deins ist jetzt doch schon ein wenig älter. Oh, jetzt haben wir's wieder gehört. Ja, jeder hat einmal klar angefangen. Früher hast du ewig lauten Microsoft-Lenkradl gehabt oder so. Ich hab damals auf der PlayStation 2 das von Ferrari gehabt, Alter, das war geil. Ich find das so schade, dass ich das nimmer hab. Das tät echt interessieren, wo das ist. Ja. Ich glaub, da war sogar ein Ganghebel dabei. Das, glaub ich, hat ein Freund von mir auch gehabt, damals. Weißt du, was ich letztes Mal probiert hab? Was? Auf der 3er PlayStation hab ich zwar grad Demo-Version gehabt, aber F1 2014 müsste das gewesen sein. Und hab mein Lenkradl angeschlossen. Ja. Dass wenigstens noch die geilen Motorsounds drin gehabt. Ich hab um 5 Punkte hab ich's Ding nicht geschafft. Okay, da fahren wir halt um. Wie viele Grüne hast du gehabt? Zwei. Ah, dann schaffst du ja nicht. Doch, ich hab's geschafft. Ich hab aber auch ein Rotes drin gehabt. Gut, ich nicht. Gleich. Und Entwicklerboni 3 von 3. Oh, halt nochmal Runden. Ah, nee, weiße Reifen. Oh, jeez. Ah, der war auch grä. Jetzt langsam gewesen. Jetzt muss ich eigentlich mal die Kamera umstellen. Ich glaub, auf Cockpit kann ich nicht fahren. Ah, DRS-Zone noch. Alter, Cockpit fahren ist ja richtig schwierig, weil der scheiß Balken da in der Mitte drin ist. Ja. Vom Halo, oder wie das heißt. Das tät echt interessieren, einmal, wenn man in dem Formel-1-Auto sitzt, wie das dann ausschaut, ob man wirklich auch die ganze Zeit auf den Balken schaut. Oder ob du den wirklich irgendwann beim Fahren ignorierst. Irgendwann, glaub ich, sehst du ihn nimmer. Aber der ist ja voll im Sichtfeld drin. Ja, genau mittig. Ja. Eigentlich richtig nervig. Ich weiß nicht, warum man das eigentlich nicht links und rechts hinmacht oder so. Ja, dann hast du links und rechts das Problem, wenn du schaust. Aber zumindest siehst, was vor dir ist. Das ist das Gleiche, wenn du zum Beispiel ein Brinn um hast, dann irgendwann siehst du den Rahmen auch nimmer. Ich glaub, dass es eher so gedacht ist. Naja. Gut, die ganzen Formel-1-Fahrer, die haben das alles im Gespür, wie sie das fahren müssen, die ganzen Runden. Die können es da blind anfahren, glaub ich. Ja, das ist eine wie vom Verstappen gesehen, wie er, keine Ahnung, nach den ersten zwei Kurven blind gewusst hat, welche Map, wollt ich jetzt sagen, welche Strecke das ist. Ah, nur vom Motorensound, gell? Motorensound und vom Fühlen quasi mit den Fingern her. Hat er auch noch gemacht. Gut, Fühlen her ist noch einfacher wie der Sound von den Kurven, vom Bremsen. Ja. Aber vom Sound her aa quasi, das is brutal, Alter. Da musst du da richtig drin sein. Bitte die Tischlinge. Ja, alles fertig, alle weg vom Auto, ab auf die Strecke mit dir. Ja, S-Management kann ganz gut sein, weil jetzt han ein paar Autos auch auf der Straße. Ich fahr's jetzt einfach. Ey, was war denn das jetzt? Wo denn? Hat's einfach stark geholt, is ja einfach rübergeschaltet. Gut gemacht. Zur Erinnerung: Eine gute Möglichkeit, die Batterien wieder aufzuladen, ist es, an bestimmten Punkten vom Gas zu gehen, wenn möglich, und sanft zu bremsen. Also, ja, den Probiere das in dieser Runde aus und sieh, wie du zurechtkommst. Ja. Wo sitzt man denn am besten? Nein, auf der Grünen, oder? Wenn's du Highspeed hast. Ja. So quasi fast ans Limit dafür kommst, dann gibt er da nochmal einen extra Schub. Weiß nicht, ob's noch beim Beschleunigen auch am besten einsetzt. Keine Ahnung. Weiß ich jetzt leider auch nicht. Ja, das Problem ist, die Strecke hat nicht so oft so lange Kurven. Wir haben noch zum Beispiel vorher reingesetzt, wie ich die überholt hab auf der gegenüberliegenden Geraden. Oh, no da. Ich bin durch. Wo is denn das Temporadar? Ich bin auf Start-Ziel, oder? Nein, hinten oben, über den Berg wieder oben. Nach der Links-Rechts-Kombi. Okay. Dass ich da einen Überholbutton drück. Aber wart, wenn ich da einen Überholbutton drück, dann zieht's mir ja die Energie runter. Genau. Ich meine, das ganze ERS-Ding da auf automatisch ist dann eine reine Spielerei, wenn du es auf manuell stellst. Programm abgeschlossen. Gute Arbeit. Wir haben in diesem Durchlauf einige exzellente Daten erhalten. Weil wir am Start zum Beispiel schalte ich jedes Mal auf Hotlap. Also komm zurück in die Garage und ich zeig dir die Zahlen. Weil dann von Haus aus schon mehr höhere Motorleistung hab durch den E-Antrieb. Ja. So, ich bin fertig. Ich fahr jetzt zurück in die Box, ich hoff, ich hab den anderen Entwicklerbonus noch mitgenommen. Ich weiß gar nicht, ich hab jetzt nicht aufgepasst bei der letzten Runde. Weil das mit der hohen Kurvengeschwindigkeit hat's mir bis zuletzt nicht angezeigt. Okay. Also langsam war ich durch Kurven eigentlich gar nicht gefahren. Na. Es kann wieder ziemlich knapp werden zwischen uns jetzt im Qualifying. Die Strecke haben wir beide recht gut. Ah ja, alle drei 5 von 5. Ja, schon. Die Angst hab ich nur, dass wieder einer einen Fehler macht. Ja. So. Musik an. Session überspringen. Ja, erst mal schauen, ob ich's jetzt geschafft hab. Da weiß ich schön, wenn da steht: Hat aufgegeben. Oh. Verstappen wird aufgehalten. 5 von 5, passt. Wie schaut's zeittechnisch aus? Ah, im zweiten Sektor nur 2 Hundertstel schneller wie du, gell? Weil im dritten Sektor hast du ja, du hast Überholen drin, im dritten Sektor. Ja. Und im ersten Sektor bremst du in die ersten, die zwei schnellen Kurven nicht so stark an wie ich. Oh. Top. Top, die Wette gegrillt. Können wir jetzt dann die anderen zwei Trainings überspringen und dann Oh, leck. 2,1 Sekunden han se langsamer wie ich. Ich glaub, ich darf die Schwierigkeit noch mehr aufstellen. Ja. Dann fahr ich aber wirklich nur noch im Mittelfeld. Aber das ist auch okay. Tatsächlich. So. 22 Sekunden. Qualifying. Ich komm wieder gleich. Ich muss schnell mein Pulli wieder mal ausziehen. Warum schwitzt denn du so? Ja, nix Anstrengendes dabei jetzt. Ja, der hört wieder nicht, weil er seine Kopfhörer wieder oder was. Grüezi. Grüezi. Weiter. Überspringen, weiter. Ja, irgendwas mit 700 Punkte, kannst gleich nochmal investieren. Hab ich auch grad gesagt, 758, glaub ich. Nein, da können wir nix investieren. Hier weiß man, was Tempo bedeutet. Warum? Aber weil wir sparen wollten, oder? Für irgendetwas. Ja, und weil wir jetzt im Ding haben. Qualifying. Fertig. Bereit. Ich hab mich verdruckt. Das heißt, ich komm später raus. Ja. Ich hab dreimal in Ding reingedruckt, in den Bildschirm. Ja, der erste ist draußen. So, mir aussehen. Jetzt rennt deiner auch schon viere. Ah, hinter mir ist McLaren. Nein, hinter dir bin ich. Guck mal, du bist schon aus. Ah, das ist ein Red Bull vorne, vor uns. Nein, das ist der Albon. Mir auch wurscht. Den holen wir jetzt gleich. Und stört er wieder nur. Hier ein wenig, oh, von der Bremse aber. Dass du ein wenig einen Abstand hast. Passt schon. Nein, weil sonst passiert noch irgendetwas jetzt dann in der Qualifying-Runde. Solang ich nicht wieder über die raus. Ja, diesmal kannst du mich jetzt nicht überhauen, weil jetzt bist du hinter mir. Ja. Und da hab ich auch grad am zweiten Bildschirm um mich geschaut und dann, oh Scheiße, da war der Bremspunkt. Genau. Hülkenberg. Hülkenberg? Hülkenberg, ja. Ja. Also, ich krieg noch net. Ich will schon holen auf Startziel. Ah, es gibt noch kein DRS, ne? Ne. Doch, DRS gibt's. Doch, gibt's. Das heißt, ich bin schnell für die erste Kurve. Oh, Leben. Ja, zefix, ich han's gewisst. Das Drecks-DRS. Wenn ich schneller bin, wie dass ich sonst bin. Geil, die Runden kann ich vergessen. Dann schau, jetzt fahr gleich mal ein wenig langsamer, lass die ausrennen, dass der Energiespeicher voll wird. Zefix. Dann kannst du die zweite Runde gleich noch dranhängen. Ja, is der Bremspunkt anders dagegen, weil du da mit mehr Geschwindigkeit kommst? Ja, da wird auf einmal die ganze Ideallinie rot. Oha. Em guten Fahrer war das wurscht, weil der tät einfach dann trotzdem weiterfahren. Ich bin am Kiesbett. Ich war im Kiesbett und hab trotzdem die schnellste Runde gefahren. Super. Runden kann ich auch vergessen, weil bis ich fertig bin, hab ich keinen Überschuss mehr. Probieren wir's einfach nochmal. Genau, und jetzt sind die anderen vor mir, das is jetzt scheiße, ich hoff, dass... Wir haben nur noch Benzin für eine Runde. Jeff, halt's Maul, bitte. Konzentrieren. Boah, Daniel Ricciardo, du Hund. Piastri, guck bitte auf Zeiten. Jetzt zurück. Nein, das ist der Norris. Bitte, bitte. Danke, danke. So is Rennen. Na ja. Alter, warum hab ich 9 Runden Sprit dabei? Nice, die schnellste Runden. Geil. Gut, haben wir's gemacht, Mann. Fahren wir die Runde noch fertig, fahren wir in Box rein. Gut, dass ich beim Qualifying Musi jetzt han rennen lassen. Holt ma jetzt auf, wo das Qualifying vorbei ist. Wir denken, es wird ein wenig Regen geben. Vermutlich in etwa 15 Minuten. Is wurscht. Regen interessiert mich in 15 Minuten vorher nimmer. Hast du ja grad durchgesagt. Ja. Gut, dass er das bei dir vor 4 Minuten schon gesagt hat. Wie unfair das schon wieder ist. Für die war's ja nicht wichtig. Ja, genau. Ja, was brauchst denn da vorn so lang? Beeil di mol. Ja. Darf ma zuschauen beim Einparken, schön. Was für eine Ehre. Ja. Kannst di schon mol dran gewöhnen an die Ansicht, dass du mein Heck siehst. Kannst vergessen. Wer als erstes zum Rennen startet? Ich. Weil ich erst richtig, erst einmal mei Heck anschau. Wie lang nur, wie lang? Bis zur ersten Kurve. Stimmt net. Bis zur zweiten Runden, weil die Einführungsrunden muss da, bist dann noch hinter mir. Ja. So, schauen wir uns die Zeit nochmal an. Ich schau am Perez, schau ich zu. 1,5 Sekunden schneller. Ja. So, Red Bulls und dann kommt eh schon der Russell. Ja. Okay. Dann machen wir 22 Runden Rennen. Auf Imola. Oh ja. Trink vorher ebbs, weil sonst. Sonst tiert dir dei Gurgel ei. Tricknet mir der Mund aus, währenddessen ich da sie die ganze Zeit beleidigt. Möchtest mich wieder beleidigen? Hundsgrippe. Du Grippe, du. So. Ich warte. Jetzt am Arbeitsplatz. Rennen. Weißt du, warum man das net die ganze Zeit gesehen hat, wenn jemand gefolgt hat? Was dann? Weil mir is jetzt grad aufgefallen, ich hab einfach das Overlay ausgeschaltet. Das hast du letztes Mal schon gesehen. Ehrlich? Ja. Dann hab ich's davor, wo ich OBS von mir gemacht hab, dass ich's davor einfach aus Versehen deaktiviert hab. Ja. Ja, okay. Ja. Was wollt ma denn mir upgraden? Ich glaub, wir wollten noch irgendetwas sparen, oder? Weil irgendetwas sauteuer war. Ja. War net irgendein DRS, aber das is jetzt günstiger geworden. Strapazierfähigkeit. Wann? Entweder DRS. Nein, für Bremsen wollt ma auch sparen. Aber das, Bremsen und Energiespeicherzellen. Aber Bremsen is wurscht, weil es dauert, die Hydraulik dauert noch 14 Tage. Oder was? Treibstofftechnologie. Ah, da haben wir aber auch Erster. Ich glaub, dass das DRS war. Ziemlich sicher, weil Strapazierfähigkeit haben wir net, Chassis haben wir auch alles. Wo is denn DRS? Antrieb haben wir sowieso vorn, Aerodynamik. Zweite. Hier. Boah, das tät uns aber einiges bringen, gell? Ja. Wart mal, vor McLaren. Sollen wir das machen? Alle, mach. Soll ich es auf langsam oder auf schnell machen? Wie lang dauert denn das? Langsam bis zum 10. Juni und schnell bis zum 30. Mai. Dann hätten wir's vorm kanadischen Grand Prix. Wann bringst du's denn raus? Das heißt, aber da haben wir 25 Prozent Fehlschlag. 25 is voll. Machen wir normal nur, glaub ich. Machen wir Standard. Ja, das is wurscht. Also da is schon 30 Prozent Fehlschlag. Wenn wir die Frontflügelplatten noch kriegen, dann. Ja, ich glaub, weil das Halo-System dort eigentlich auch viel bringen. Wo is denn das? Das is dann ganz unten. Da, ja, Halo, ja. Bringt gar net so viel. Aber wenn wir's Halo, auf Halo können wir noch nicht freischalten. Kann ich nicht nachschauen. Vordere Bodenzäune, is auch wurscht. Frontflügel-Endplatten, die täten auch nochmal sau viel bringen. Ich glaub, das is das nächste. Ja. Und dann warten wir vor, dann kommen wir auf Aston Martin hin. Wenn wir jetzt quasi das, was wir jetzt gemacht haben, plus nochmal die Frontflügel, warten wir vor Aston Martin circa. Vor allem is es schön, dass wir im Mittelfeld haben, aber eigentlich jedes Rennen gewinnen. Jedes Rennen gewinnen, what? Ja, außer die Disqualifiziert, disqualifiziert, 10. Dritter. Ja, hammer da noch e paar Rennen. Zumindest hammer in der Konstrukteursliste Erster. Idee. Bei Rangliste. Eins links. Ah, ja. Ja. Ja, fahre mer. Rennen, 22 Runden. Es wird Zeit, die Motoren anzulassen, denn gleich beginnt ein weiteres spannendes Formel-1-Rennen in Imola. Willkommen zum Grand Prix der Emilia-Romagna. Ich hab noch einen angeschaut. 10 rot, 12 gelb oder 10 gelb, 12 weiß? Boah, 10 rot is voll lang und wieder 12 weiß is aa lang. Ich fahr 10 rot, 12 gelb. Ja, so hast du letztes Mal schon gemacht, gell? Ja, und hab gewonnen. Weil dann der Regen gekommen is. Ja, wenn's heit wieder regnet, dann han ich wenigstens schon mal auf Gelb gefahren. Das regnet aber net. Ja, die Wolken han da. Hat letztes Mal jetzt aa net geheißen, dass es regnet. Weiß net. Ich fahr Standard. Ja. Warum start ich ganz hinten? Weiß net. Wurscht, jetzt bin ich ganz vorn. Okay, wir wollen losfahren. Ich bin ganz hinten gestartet. Jetzt müssen wir die Reifen ordentlich aufwärmen. Vergiss nicht, Ich glaub, dass das einfach ein Fehler vom Spiel war. Weiß net, kann sein. Weil sie gedacht haben, ah, der startet eh immer hinten. Du wirst als Platz 1 aber geführt. Ja, ja. Ich fahr jetzt aa vorn, weil ich en alle überholt han. Ich hab's gesehen. Vorbeigeschossen bist wieder so irre. Ja, das Spiel hat sich gedacht, der startet sowieso immer hinten. Der kann eh nix, dann stellen wir ihn von Haus aus gleich hinten. Kannst gleich mal Fahrer des Tages werden lassen. Wahrscheinlich hast du jetzt schon eine Runde Vorsprung oder so auf uns alle. Das war cool. Hätt ich vielleicht aa mal eine Chance. Die hast sonst da. Ja, mein Konkurrenzkampf find ich ein wenig traurig. Weil? Ja, weil ich nur Konkurrenz han gegen en Stroll. Und gegen mich. Ja, aber keine Ahnung, Perez oder Hamilton oder so war coolere Konkurrenzkampf gewesen. Kommt bestimmt noch, wenn du hier eine Wertung hast. Ich steh jetzt immer noch da. Ich steh jetzt auch hin. Startposition zurück, ist Parken fehlgeschlagen. Ich muss hier hinten. Warum muss ich hier hinten starten? Startaufstellung wird für den Start des Rennens umgestellt. Bitte warten. Oh oh. Ist buggy. Nein. Ich steh in dir drin. Ich weiß schon. Warum stehen wir hier hinten? Ihr seid ja auch nicht gefahren, oder? Ich schon. Ich war hinter dir. Und alle anderen? Nicht, gell? Die sind vor mir. Wir haben auch rechts immer nur 20 Runden. Ja. 2 von 20. Nein, das ist Position. Nein, 0 von 20. Ich hab 2 von 20. Nein, wir müssen jetzt neu starten. Ich kann's nicht neu starten. Ja, dann haben wir, wenn wir zurück, ja, dann ist er wieder, haben wir wieder disqualifiziert, gell? Ich weiß nicht, ich tu jetzt zurück zum Hauptmenü. Jetzt geht's. Na, Spaß. Ich seh's im Stream, tu dich nicht an. Ja, ich glaub, das ist wirklich verbuggt. Schade. Es passiert ja nichts. Raus? Ja. Bitte. Passiert ja nichts. Oh, ich bin ganz rausgegangen. Na komm. Was heißt, das war jetzt, also wenn wir jetzt disqualifiziert haben dafür, gell? Ja. Dritte Session bei. Ah, okay. Stumm schalten. Bin bereit. Ja. Bin ich gespannt. Es ist eine Weile her. Geben wir ihm einen neuen Try. Ich start. Nein, jetzt start ich vorn. Bin Zwoiter. Aber es steht Warten da. Jetzt ein Rennen starten. Auskuppeln. Los, los, los! Warte mal, fahren die anderen weg? Ja. Ja, die anderen fahren. Ja, okay, dann war das Gespräch verbuggt. Na dann, Cut, geht jetzt los. Okay, wie war das Losfahren? Du wirst beim Start etwas mehr Grip haben. Jetzt müssen wir die Reifen ordentlich aufwärmen. Vergiss nicht, auch die Bremsen auf Temperatur zu bringen. Kühlt ma die anderen ein wenig auf. Bremsen ein wenig auf Temperatur bringen, volle Pulle Oberbremsen. Ja, ja, und jetzt Kiesbedel aus, jawohl. Gib Gas. Gib Gas. Gib Gas, gib Gas, wir haben Spaß. Gib Gas, wir haben Spaß. Kein Regen erwartet. Momentan kein Regen erwartet. Kein Regen erwartet, das ist doch was Schönes. Das mit der Einführungsrunde ist aber auch blöd, weil jetzt haben wir nämlich 11 Runden erst auf die Reifen, ne? Verstehst? Ich glaube, dass sie noch nicht dazu zählt. Stimmt, das zählt nicht. Reifenübersicht hab ich nicht. Das heißt, das zählt nicht. Okay, dann hab ich nix gesagt. Jetzt muss ich wieder parken. Jetzt verkack ich jetzt wieder. Wir haben draufschauen beim Start. Wie viel Prozent da wir haben. Gut geparkt. Jetzt müssen wir beim Start nur noch gut wegkommen. Zumindest. Behalt die Startampel im Auge. Die Startsequenz beginnt, sobald alle Fahrer in Position sind. Bereite dich aufs Kuppeln vor. Ah, 0,1. Schade. Sie ist doch gestanden. So. So, bereit mache. Jetzt geht's los, jetzt geht's los. Kupplung wieder mit den Fingernägeln halten, dass wir richtig wegschnallen können. Du hast eine Durchfahrtsstrafe. Nein! Dir wurde eine Durchfahrtsstrafe auferlegt. Ich bin zu früh gestartet. Durchfahrtsstrafe. Ach Mann, Alter. Beide gleich antreten? Du kannst jederzeit antreten. Was, ich fahr gleich durch. Perez gibt Gas, komm. Ich fahr gleich durch. Ach Mann. Halt mal alle ein wenig auf. Die halten mich auf. Dann einbremsen und bin schon hinter dir. Das ist doch ein geiler Start. Warum kann ich nicht einmal, wenn ich als Erster starte, dann im Rennen einfach mal als Erster fahren? Entweder ich fliege aus der ersten Kurve raus und bin gleich Letzter. Das war in der letzten Season die ganze Zeit so. Ich halt se alle ein wenig auf. Gib Gas. Einfach Profi am Werk. Alter, ich halt wirklich alle Vollgas auf. Innerhalb der nächsten drei Runden muss ich's antreten, also mach ich's gleich. Ach Mann. Ja, so viel hast du's nicht aufgehalten, ich start trotzdem als Letzter. Ich hab mir die größte Mühe gegeben. Oida, oida. Okay, wenigstens, ah, komm. Jetzt haben wir wenigstens einen schönen Kampf. Du bist Fahrer des Tages. Ja, jetzt können wir wenigstens so Wreckfest spielen. Ich möchte einfach mal wieder Klicks farmen. Das DRS wird in dieser Runde aktiviert. Wir können das DRS nutzen, wenn du Weil das hat 8 Sekunden vor mir. und in der DRS-Zone liegst. Ja, komm, das ist doch bei mir schon grä gewesen. Egal, einfach akzeptieren. Achte auf das Untersteuern im Windschatten des vorausfahrenden Autos. Versuch, so schnell wie möglich vorbeizukommen. Los, los! Achte auf das Untersteuern durch den Windschatten deines vorausfahrenden Autos. Is okay. Han zwar 5, 6 Sekunden weg von mir, aber das is. Weil ich wusst, dass der Windschatten so weit geht. Achtung, Achtung! Was Achtung, Achtung? Pass auf, im nächsten Streckenabschnitt gab es einen Unfall. Keine Überholmanöver. Wie ein Unfall? Du bremst, dass sie sich weggeballert haben. Ja, der Zhou steht draußen. Zhou ist draußen. Ja, der Zhou. Der Zhou. Volle Pulle überbremsen, die Brake testen. Keine Reifenprobleme zurzeit. Konzentrier dich aufs Fahren. Okay. Grüne Flagge. Master Chief. Kommst dran? Ja, ja. Ah, nee, 22 Sekunden Zeit. Muss ich jetzt eh am Anfang gleich machen, bevor sich's Feld ein wenig aufteilt. Ich halt die wirklich alle volle Pulle auf. Na, passt schon, fahr normal. Fahr deine Runden. Ah, bist du eh schon wieder dran. Ich hab voll das Feldl hinter mir, Alter. Du bist die bisher schnellste Runde des Rennens gefahren. Bleib dran. Was ist denn? Alter! Zurück, der vor mir nach links rum. Oh, ich hab's gesehen. Jetzt, Alter, haben mein Mikrofon wieder weggehauen. Ich hab's gehört. Ja, aber ehrlich, was, Tsunoda zeigt da vor mir voll um. Ja, das haben sie auf Imola anscheinend. Aber ich hab keinen berührt. Dank meines guten, ausgeklügelten Fahrstils hab ich sofort reagiert. Perez fährt auf Gelb, Alter. Albon auch. Ricciardo auch. Die fahren Alternativstrategie. Ah, im zweiten Sektor haben sie mich aufgehalten. So. Oh, schon wieder. Einen sauberen Vorsprung von 4 Sekunden schon wieder rausgefahren. Komfortabler Vorsprung, darf man sagen. Wieder zwei überholt, ohne jemanden zu berühren. Aber wir haben einfach keinen Stress, ne? Wir haben 22 Sekunden Zeit. Eben. Wenn wir jetzt pro Runde noch bei einen und dann passt das. Oder zwei. Ich brauchst den Undercut, den Ding, im Boxenstopp. Ja. Ich fahr sowieso noch hier eine. Was du wieder, was du diesmal zuerst da. Weil du vorn bist. Du hast eh einen Vorsprung. Je nachdem, wie meine Reifen voreinander haben. Ja, okay, Stroll, sorry, aber du bremst da wieder, wir verstehen nicht. Wobei das gibt, wobei das, zack, so auf S-Kurve. Ja, wieder so auf Schnapp bremsen. Ich verstehe nicht, warum die das so machen. Als hätten sie plötzlich vor der Wand stehen quasi. Sauber stark überbremst. Wer? Hä? Wer? Ich. Fährst du Offroad, oder? Ja. Na, deine Reifen waren an? 23 hinten. 23 rechts, komplett beide. Rechts vorne? Ja. Han ich 15. Oh, Scheiße. Ja, okay, das war Fehler. Selber schuld. Mit 16., 17. Wo hat die jetzt rausgehauen? Ja, in der S-Kurve, ich bin zu schnell dran gewesen. Ah. Bin dem anderen nach hinten eingefahren. Irgendwie Windschatten oder so, keine Ahnung. Uh, der war knapp. Ah, man kann's probieren. Aber wir haben viel zugemacht. Wichser, die. Oh. Wichser? Ui, ui. Hülkenberg, bitte, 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 Hülkenberg. Danke. Albon. Wo bist der Nächste? Dann wieder auf Hotlap um. Auf volle Bulle Geschwindigkeitsrekord jetzt dann. So, Stroll, da bin ich wieder. Konkurrent. So langsam fährst du umeinander. Herrgott. In der S-Kurve. Die han einfach sau zu langsam in der S-Kurve. Ja. Die bleiben fast stehen, gell? Is fast so, ja. Han ich wieder. Das haben aber KIs in vielen Spielen, dass die in Kurven einfach sich gegenseitig so overslowen, dass Boxenstoppfenster. Du wirst mit Mediums weiterfahren. Project Motor Racing genauso. Ocon und Hamilton kämpfen da vorn. Nein! Nein, Stroll! Du Wichser! Ach komm, Alter. Bin schon wieder 18. Was is er für ein Platz? Der Stroll? Ja. 13. Ja, aber weil, wieder so weit vorne. Ja, weil mein Startziel hat er mir jetzt grad schon wieder rausgehauen. Ah. Also in der ersten Kurve vor Startziel. Ich glaub, den musst du mir unfair überholen. Ja, dann muss ich den Platz wieder hergeben. Ja, noch viel mehr Überschuss gehabt wie er, ne? Muss er auch bremsen. Ja. Geht das nicht. Der hat mit dir bremst. Ich kurz anmerken, han das Rennen als Erster gestartet, ja. Ah, wir haben jetzt erst drei Bahnen. Mal, ich bin seit Runde 1 vorn dran. Jetzt hab ich die Aufgabe, weil wir jetzt freie Fläche haben und dass ich schnell Runden fahren. Ja. Okay, hör zu. Die Rundenzeiten schwanken im Moment ein wenig. Versuchen wir, das auszugleichen. Ich soll schnelle Rundenzeit von 1,25 fahren. Is mit den 1,24,4. Is mit den Spackos da im Viertel aktuell nicht möglich. Die ganze Zeit bremsen. Hülkenberg darf sein, weil ich schneller bin wie du. Grüß dich, Albon. Da haben wir wieder, gell? Davor fährt der Stroll. Zipfel, den ballert ich jetzt aber sowas von aus dann gleich. Ah, einmal überholen wir noch mal schön. Jetzt überholen dann zum vierten Mal, glaub ich. Ist auf jeden Fall Box offen dann. Ja, der ist davon. Meine Reifen han noch gut. So. 39 % hab ich rechts. 37. Das Boxenstoppfenster hat sich geöffnet. Hinten links 33. Nein, ich komm nicht an Stroll dran. Nein. Doch, kumm ich schon. Nö, doch net. Hast du überholt? Nein. Ich kumm net dran. In den Kurven kannst du wieder net überholen. Doch! Oh nein, nein, der schütt mich schon wieder aus. Ich seh's schon wieder. Oh. Dann steig lieber nochmal zurück. Ja, deshalb bin ich grad dem Ocon dagegen gefahren. Weil ich net bremsen wollt, weil sonst ballert er mal wieder hinten rein. Ja. Da ist der Rivale, der möchte nicht, dass du das Rennen beendest. Ich merk's. Ja, ich fahr jetzt noch zwei Runden auf die Slicks. Vergiss nicht, diese Runde in die Box zu fahren. Hä? Beachte deinen Abstand zur Tempolimitlinie und fahr nicht zu schnell. Ich fahr jetzt auch noch weiter. Ah, 41 Prozent hab ich. Eine Runde fahr ich noch. Ja, bis 50 kann man schon noch fahren. Ja, du hast bis dahin nicht so viel Gripverlust. Ja, du hast eh so viel Abstand vor mir. Sei vorsichtig, wir rechnen damit, dass dein Grip bald nachlassen wird. Normalerweise. Ja, das Problem ist, am Ende müssen wir sowieso nochmal alle überholen. Ich fahr jetzt einfach rein, weil's eh wurscht ist. Ja, du hast eh so viel Abstand, da ist es eh wurscht. Ja. Nach dem Boxenstopp bin ich Rang 7. Ja, das ist ja wurscht, weil die alle anderen müssen ja auch noch Boxenstopp machen, dann bist du sowieso wieder Erster. Ah ja, okay, ich hab massiven Gripverlust jetzt langsam. Und drin. Optimal! Sag, wenn du wieder rausfährst. Aber dann überlege ich, ob ich auch gleich reinfahr. Ich bin weg. Passt, dann fahr ich rein. Ich glaub's gar nicht, dass du so schnell erfahren hast, bis ich draußen bin, tatsächlich. Weil es fahren alle ein. Ich bin einer gefahren. Okay, die Boxenausfahrt ist frei. Ausfahrt ist frei. Okay, mach dir um dieses Ziel erstmal keine Sorgen. Ja, ist volle Pulle in der Box reingefahren. Weil für das, dass mir Anzeige gesagt, ich komm als Siebter wieder raus. Ja. Bin als Vierter raus. Ja, weil keiner über Start-Ziel gefahren ist. Jeder ist eingefahren. Jeder. Jeder. Das ist aber auch komisch. Ah, dass die mit den Mediums reingefahren sind, oder mit den... Ah, mit den Mediums sind noch draußen. Mit den harten Reifen. Nein, die haben, stimmt, die haben auch ausgefahren, die haben der zweite oben. Die haben auf jeden Fall zwei Plätze verloren. Durch den Boxenstopp. Weil? Weil die zwei Mercedes schnell rausgekommen haben. Zumindest einer. Die Durchfahrtsstrafe hast du gesessen, oder? Ja, ja, die hab ich in den ersten Runden gleich gemacht. Da bin ich ja die ganze Zeit hinten gewesen jetzt. Ja. Gibt's eins, ich bin eigentlich schneller wie du. Russell. Oh. Gut gemacht, super überholt. Danke für das Lob, dass ich auch noch schön überholt hab. Oh, bremsen wir eigentlich später. Da war noch Herzlichen Glückwunsch. Streckenbegrenzung, also bitte. Herzlichen Glückwunsch. Wo war denn die Streckenbegrenzung? Wenn jetzt FIA sagt, dann hast du Streckenbegrenzung überschritten. Komm, komm, komm. Boah. Oh, Limit-Überschuss. Kommt der Lelek, der hat, ja, der Lelek hat harte Reifen, Alter, der müsste Dennis kriegen jetzt. Okay, hör zu. Ich weiß, du hattest ein paar Ausreißer. Also ich fahr mit den Mediums grad die schnellste Zeit. Konzentrieren wir uns einfach darauf, die nächsten Runden innerhalb der weißen Linie zu bleiben. Das find ich grad ein wenig lustig. Ich darf für die nächsten drei Runden Streck nicht verlassen. Ah, quasi nicht keine Sekunden, sondern gar nicht. Sonst hast du aber so insgesamt nicht mehr wie 5 Sekunden die Strecke verlassen, gell? Ja, oder 6. Jetzt darf ich das gar nicht verlassen. Ja, dass da beide Red Bull hintereinander fahren, ist für Konstrukteur eigentlich auch schlecht. Oh. Oh, nee. Ja, ich bin fast dran. Oh, ich bin em Verstappen fast eingefahren, weil ich en Krampf im Fuß gekriegt hab. Net bremsen hab können. Wie ein Teamkollegen kämpfen, freut sich der Dritte. Oh. Ach komm, jetzt zögst du aus, was soll denn das? Hundskrippe, Kuppa nei, Digga. Ey, der Dennis Streckenbegrenzung überschritten, aber ich akzeptier's, wenn's net so war. Mit 32 Sekunden Vorsprung. Was? Ja. Los mit dir. Ich weiß net, die Streck, die kann ich einfach blind. Die haben da mit allen zum Kämpfen und er fährt einfach 30 Sekunden viere. Okay, das war nicht ganz das, was wir brauchten, fürchte ich. Aber hör zu, mach dir keine Sorgen. Ach, Kopf hoch. Konzentrieren wir uns auf den Rest des Rennens. Eine scheiß Aufgabe, Alter. Denk dir doch mal eine schöne aus, aber nicht so ein Scheiß. Cheat? So ein Cheat? Muss ja nicht hier gleich beleidigend werden, ne? Ja, Alonso, die krieg ich auch noch. Vergiss nicht dein Reifenmanagement. Was für Reifenmanagement? Hey, du bist der Dritte. Alonso, die pack ich auch noch. Der Spruch geht zwar anders, aber den sag ich nicht. Was an? Das, was ich grad gesagt hab. Ach, Entschuldigung, Entschuldigung. Noch ein bissel mehr Überschuss halt gehabt wie du. Boah, der war knapp. Ach, der nächste ist der Runde 16 von 22. Wer hat noch nicht, wer will noch mal? Eine geht schon noch. Ja, der nächste ist der Death Fighter da vorne. Ja, auf den hast 36 Sekunden. Der Abstand zu deinem Hintermann vergrößert sich jede Runde deutlich. Gute Arbeit. Was ist denn deine beste Runden? 15, oder? 16,09. 16,09, 17,02. Ah, 16. Ja, passt schon, 16,098. Weißt du, wie man Fehler macht, gell? Was? Weißt du, wie man Fehler macht? Ich? Ja. Das weiß ich grad gut genug. Also fühl dich nicht gezwungen, fühl dich frei. Bis jetzt fahr ich eigentlich fehlerfrei. Einmal bin ich kurz ein wenig auf den Kies rausgekommen in der zweiten Runde. Nur zur Info, ein paar Sensoren zeigen uns merkwürdige Daten an. Das muss dich nicht beunruhigen, es sind nur fehlerhafte Daten. Mach einfach weiter so. Ich sage Bescheid, falls wir echte Probleme bemerken. Ein paar Sensoren sind ausgefallen. Oh, hab ich auch grad gekriegt. Jedes Mal das Gleiche. Können die keine gescheite Sensoren herstellen? Weiß auch nicht, du. Oder mein Lenkrad, das rattert so umeinander. Das ist Wahnsinn. Ja, net so aggressiv fahren, dann rattert's net. Aber jetzt fällt schon wieder weg. Das is sauglump. Ruhig, ja, a wenig langsamer. Also, ich gleich stehen bleiben. Ich hol ja a ko bisserl auf di auf, gell? Frag einmal nach, was die letzte Rundenzeit bei mir war. Oder so, tu mir den Fahrer vor dir beim Jeff nachfragen lassen, was dann sagen, was meine letzte Rundenzeit war. Okay, der Abstand zum Vordermann beträgt 36,4 Sekunden. Sie fahren mit alten Mediums. Ihre Reifen sind sechs Runden alt. Die letzte Rundenzeit lag bei 1:16,9. 36,4, 1:16,9 hast du grad. 36,4 war die letzte Zeit. Okay, hör zu. Wir haben jetzt freie Bahn um uns herum. Das sollten wir für eine schnelle Runde nutzen. Los geht's. 36,4 is der Abstand vielleicht gewesen. Ja, 36,4 zum Vordermann. Letzte Runde. Ja. Letzte Rundenzeit war 1:16 irgendwas da. 1:16,9 hat er gesagt. Aber ja. Meine beste Rundezeit is jetzt 1:16,8. Die Reifen sind noch in gutem Zustand. Ja, die Reifen haben net so die Bestzeiten vor jetzt nimmer. Runde 19 von 22. Schön is das, dass wirklich mein Lenkrad schon wieder wegfällt. Sektor 3 is grä gewesen, lila gewesen. Weil ich muss schnell Escape drücken. Ich muss schnell mein Lenkrad nachziehen, für den Bot weiterfahren. Der unterm Fahren tut er noch cheaten. Nein, jetzt hat's mich wegen Draht. Was hilft's mir, wenn das Sauteil nicht hält? Bist Spatzen. So, Komponentenkleber. Keine Ahnung. Jetzt weiß ich, wann der von wieder ist. Jetzt lass ich ihn um die Kurven nochmal fahren. Lass ich ihn um die Kurven nochmal fahren und bei der Grünen steige ich wieder rein. Und weiter geht's. Ah, ich hab beide Hügel mitgenommen. Wenn du weiter so die Kurven schneidest, brummt dir die Rennleitung eine Strafe auf. Verpiss dich mit deiner Strafe, das is überhaupt nix gewesen. Wir haben eine Zeitstrafe erhalten, die mit der Gesamtrennzeit am Ende verrechnet wird. Is ja mir wurscht. Begrenzung überschritten, hä? Ja. In der schnelle S-Schikane da. In dem Scheißding. Ach, drei Runden noch. Hey, da vorn fahren schon wieder die ersten umeinander. Wieder. Aber jetzt schon Schwierigkeit auf schwierig. Ja. Entweder haben wir zu gut oder das KI ist zu schlecht. Ja, du bist gut, ich bin kacke. Hab ich jetzt davor wieder gesehen. Ja, wenn die ausdruckt, dann kannst du auch nichts dafür. Ja, irgendwo muss ich bremsen und irgendwo muss ich auch Kurven in gewissen Winkel anfahren, weil sonst komm ich nicht um. Ja. Ja, aber durch dei kurz Dinger, dass du das Lenkrad noch hast ziehen müssen, hab ich jetzt noch ein wenig aufgeholt. Nein, ich bin Kist raus, bin Kist raus. Oh, oh. Einfach Start, ja. So blöde Heerschmerzen. Ja, jetzt, Polizei. Der Bot fährt auch langsamer. Der fährt nicht wie die anderen. Wenn nicht sogar noch ein bisschen langsamer. Hast du denn net dein Fahrstil eigentlich, musst du doch dein Fahrstil eigentlich anpassen, oder net? Na, überhaupt net. Tsunoda! Ich komme mit der imaginären Lichthupe. Da bin ich schon froh, dass das bei der Formel 1 net gibt. Erstens brauchst du's net, eigentlich. Schön, dass die sogar durchsichtig wären bei uns. Ja, es ist du überrundst. Letzte Runde, letzte Runde. Also Rennen, Daniel Ricciardo. ohne dass ich massive Fehler mach und ohne Strafe, das läuft ja schon jetzt. Das ist deine letzte Runde, die letzte Runde des Rennens. War schon mal cool. Ja, weil die gleich schnupft da. Jetzt hobe die, jetzt friese die. Vorne ist der Hülkenberg. Hülkenberg. Und der Bottas, meine ich. Ich hab kein Benzin mehr. Karierte Flagge. Yes, yes, yes! Boah! Lasst was hören, Leute! Haben wir den Oliver zu. Wieder reinedüst ins Ziel. Und ins Kies rausgekommen, jawohl. Scheißegal. Oh. Herzlichen Glückwunsch zum zweiten Platz und zum Fahrer des Tages. Ja, merci dir. Auf diese Leistung können unsere Sieger des großen Preises der Emilia-Romagna zu Recht stolz sein. Und heute Abend geht's im Teamhotel sicher rund. Das sind vier Rennsiege in Folge, Sascha. Daumen hoch haben wir im Chat gekriegt. Da hat jemand die Meisterschaft fest im Williams hat heute auf der Strecke eine unglaubliche Leistung abgeliefert. Schön. Ich hab die Meisterschaft fest im Griff. Jetzt, wo ich endlich meinen Verstappen überholt hab. Wahrscheinlich in der Rangliste. Schaut's denn aus, die Rangliste? Ah, jetzt bin ich Erster. Mit einem Punkt. Mit 50 Punkte führen wir. Und, hast du Level Up gekriegt? Deiner Fahrerwertung. Oh, Fertigungsexperte ist nimmer voll. Hast recht gehabt, eigentlich hätte man es auch nimmer sollen. Dafür ist Windkanal-Ingenieurin jetzt voll. Bist du noch da? Ich bin die ganze Zeit stumm geschaltet, Zipfel. Oh, Alter. Aufmerksamkeit ist schon wieder runtergegangen. Minus 600 fast. In den ganzen Dreckstrafen. Alles ist über 70. Tempo ist sogar über 80 jetzt schon. Aber Hauptsache Drecks Aufmerksamkeit ist immer noch. Das sieht man nicht, weil der Webcam drüber ist. Ist immer noch auf 69. Ja. Ich kann nicht mehr ausmachen, oder? Zack. Scheiß du. Ja. Deine Dreckstrafen da. Streckenbegrenzung, ein Mist. Fertigungsexperte haben wir verloren. Windkanal ist wenigstens voll egal. Genau. Weil ich glaub, wenn wir die Challenge net annehmen daten, dann aa Minuspunkte kriegen. Weiß net. Ausprobieren. Ja. Auch die Aufgabe, fahre 0 Kilometer am Rennwochenende, was soll denn das? Da haben wir gleich von vornherein gesagt, alles disqualifizieren, wir fahren gar nicht mit. Wie bescheuert ist denn das? Okay, ich freue mich, dir mitteilen zu können, dass unsere neuen Teile ohne Probleme angekommen sind, sodass sie bis zum nächsten Rennwochenende am Auto montiert sein werden. 51 Punkte. Ja. Spoma. Da kann ich nix kaufen. Genau. Ja, ich dät sagen. Männer, Abmod für YouTube, wisst ihr eh. Danke fürs Zuschauen. Wieder zum Grand Prix von Imola. Schaut sehr gern beim Grüber dann vorbei, auf seinem YouTube, wenn's Video dann online geht. Wie immer, lasst Like, Abo da, Glocken aktivieren und seht sie. Habe die Ehre. Dankeschön. Bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre.